sind hier am Lago di Tota von Sogamoso, das auf 2500 Meter liegt, hier raufgefahren auf der See auf 3100 Meter. Das Erstaunliche ist, dass hier wirklich alles grün ist. Die Berge hier rundum sind 3800, aber es ist wirklich alles grün und die ganze Strecke hierher, hier werden überall Frühlingszwiebeln angebaut. Also es gibt unglaublich viele Frühlingszwiebeln. Wir waren in der Stadt Graz, haben da einen kurzen Stopp gemacht. Jetzt sind wir am White Beach. Das ist wirklich erstaunlich, auf 3800 Meter weißen Sand zu finden, also einen weißen Strand zu finden. Dieses ganze Gestein ist hier weiß und deswegen auch dieser weiße Strand. Das Wasser selber würde jetzt, glaube ich, nicht unbedingt neigen zwischen 4 und 12 Grad. Aber zum einfach Dasein, einen Ausblick genießen, ist es wunderschön. Ja, warst du hier schon mal? Was hast du so in der Gegend erlebt und was kennst du sonst noch aus Kolumbien?